Hallo zusammen, hier ist Crafter LP. Hier haben wir gerade ein kleines Spezial. Es nennt sich Skybase. Es ist eine Map vom Zeronic HD, ein Let's Player, sehr empfehlenswert. Und ja, ich game es natürlich nicht alleine, wie es bei einem Battle so üblich ist. Und zwar mit MetalP, den kennt ihr schon. Hallo. Mit Gianluca. Und mit dem Deadlord. Also mit dem Jura. Hi. Und ja, ich würde sagen, es geht gut weiter und wir tun uns natürlich jetzt trennen im Skype und also MetalP und Shooterer ist in einem Team und Deadlord und ich sind in einem Team. Und ja, ich würde sagen, gleich geht's weiter. Tschüss. Bis dann. Oh, verzeihen grad leid. Gut, also so, da wären wir wieder. Hier, das ist die Insel. Wir haben 20 Minuten Friedensphase. Willst du das Jump'n'Run machen oder ich? Mach du. Also ich ich mache das PS3-Spieler Jump'n'Run. von der. Du tust schon mal ein bisschen abbauen und Bäume setzen und so. Und da kann man es. Oh, ich brauche zuerst noch Block. Da kann man es währenddessen ein bisschen erklären. Also es ist eine Insel. Und sie da hinten sind auf der anderen Insel. Und wir haben jetzt 20 Minuten Friedensphase. Und wir schreiben das irgendwie 10 Minuten vorher in den Chat. Und ja, man darf hier, glaub ich, alles abbauen. So viel ich weiß. Und warte, ich mache hier mal schnell den Regen noch aus. Toggle Downfall. So. So ist das hier ein bisschen scheisse. Und ja, ich hole mir jetzt da Diamanten aus der Kiste. Die brauchen wir, also es hat 4 Diamanten drin. Einer ist für ein Schwert. Und also 2 für ein Schwert und 2 für ein Zeug. Für ein Enchantment Table. Ja, und ich bin schon mal das erste Mal runtergefallen. Schöner Moment. Gratuliere. Nach der Friedensphase darf man nur noch einmal sterben. Ich glaub, das habe ich Ihnen nicht gesagt. Ich schreibe es nochmal. Nach der Friedensphase. Wie schreibt man das? Phase. Nur Mit PH. einmal. Ja. Ja, es hat Keine aufgeschrieben. Panik. Nur einmal sterben erlaubt. Erlaubt. Alter, ich kann nicht mehr schreiben. So. Wieder gegessen. So, und nochmal so zur Information, ich bin ziemlich scheiße und Jump'n'Run. Ich bin schon beim zweiten Sprung runtergefallen. Ich bin nicht besser. Vor allem, weil das hier Eisblöcke sind, man, das nervt hure schlimm. Wirklich? Ja, der Rutsch ist so behindert, man. Du musst immer so mit Shift festhaben. Aha. Aber So ich glaube, kommt ich schaffe es. Das Blödste ist dann, wenn ich mit den Diamanten runtergehe. Nee. Das haben wir, glaub ich, gerade verloren. Ja, habe ich auch das Gefühl. Ah ja, und eben, einer, ich würde es so machen, dass einer hat das Schwert und einer Der hat den andere. Bogen. Ja, würde ich auch so. Ah, ich bin angekommen, ich raus, direkt in die Kiste. So, Ja. also ich hole hier mal, ich fahre mal das Zuckerrohr, ich weiß ja grad nicht mehr, für was wir das brauchen. Hier auch noch grad, so, und lege es direkt mal in die Kiste. Ich lege immer grad alles in die Kiste, falls ich runtergehe. Was ja Macht. kann passieren. So, dann hole ich hier hinten, hat sich eine Kiste. Und da ist nämlich der Bogen und die Feder drin und hier ist Gravel. Und das müssen wir nicht so lange abhacken, bis wir Flint rausbekommen. Das machen wir doch direkt mal. Ah ja, und dann muss ich da direkt zum Hoger gehen, Eis abbauen, weil 20 Minuten, ich glaube, es ist länger, als man denkt. Habe ich so das Gefühl. Ja, die Zeit haben wir mehr als genug. Ja, ich Schauen hoffe wir es. mal. So, ich habe Flint bekommen. Hast du mir schon Holz? Ja, warte kurz. Gut, dann kann ich schon mal viel machen. Ich glaub, da darfst du den abbauen, gell? Dass der auch kannst wachsen. Sonst. Ja, mit denen geht's gut. Schnell einfach eins Holz. Kannst du alles nehmen. Ah, danke. Das geht vorne in die Kiste. Ja. Also ich mache dann noch eine Buckley-Box. Und ich würde sagen, wir bauen uns dann noch gerade eine Basis oder so. He? Dann mal. Ja, würde ich sagen. Werden haben. So. Das Oh, ich ist habe ja das beste schon Fahren. Scheiße, ich habe ja schon eine Buckley-Box. Nein. Okay. Fuck, jetzt habe ich 4 Holz verschwendet. Ja, das ist wieder Hast so gut. typisch. Nein, bist rausgefallen. Also, viel. Ja, typisch Matti. Alter, wie geht der Pfeil? Also, vier Pfeile gibt's. Das ist gut. Wir brauchen zwar nur einen, aber immerhin. So, ich baue jetzt hier mal, machen mal eine Holzspitzhacke. Für Schon wieder. Den Stein ab. Alter, was macht der? Ah, der macht das Jump and Run. Sie schaffen es eh nicht. Was? Sie schaffen es zum Schluss eh nicht. Nein, das hätte es können geben. Aber ja. Ich baue jetzt hier mal direkt Stein ab, dass ich mir Steinspitzhacke machen kann und dann direkt das Eisen kann abbauen. Warte, ich komme durch da den Stein abbauen, da oben im einen Baum. Okay. Ja, wir gehen demnächst Dings aus. Setzling. Eben. Ist nicht gut. Nein, ist wirklich nicht so schön. Ja, die Holzspitzhacke mal da 3, nimm da 2, da 1, 3, Fackeln, da 3, so. So, jetzt können wir da direkt auch schon gut Eisen abbauen. Gut. Kohle haben wir ja dann genug. Hinten hat es ja noch Kohlebäume. Ah ja. Willst Ja. du die abbauen oder sollte ich? Ich habe dir eine Holzspitzhacke in die Kiste gelegt, am Anfang. Ah, okay. Da kannst du, weil ich baue hier sonst da die Insel ab. Ja, genau, ein Setzling von zwei Bäumen. Geile Sache. Hier ist am Zeug nicht drunter. So. Ja, das ist wirklich geil. Weniger. Alter, das schafft das Jump'n'Run auch nicht, hä? Ja, hoffen wir's. Die haben leider Vorsprung. Ich frage mich einfach, wie wir das Blöde, ob sie die anderen abbauen. Keine Ahnung. Ich glaube, hier in diesem Hocker hat es eben noch eine Kiste. Ja, hoffen wir's mal. Ja, von da ist sie drin. Weil das kann man ja bekanntlich nur mit einer Diamantspitzhacke abbauen. Der andere Mann. Das schafft er nie. Ja. Man könnte ja dann vielleicht noch eine zweite Runde aufnehmen oder so. Mal schauen, Ja, wie wir schau Zeit mal. haben. Hey, jetzt hast du gesagt, Hure gehangen bei mir. Ja, Shit. bist du mit Wi-Fi? Ah ja, da hat es eine Kiste, voll. Hoffentlich ist sie da drin. Ja, voll. Willst du abbauen gerade? Nein, du kannst dir Zeit nehmen. Also ich tue die Diamantspitzhacke mal in Zeug. Ich habe sie in die Kiste da. Ja, okay. Kisten darf man nicht abbauen. Also man darf einfach da das so Erde, Stein, Holz und da, ja, das, was einfach dazu gedacht ist zum Abbauen. Kisten sind nicht dazu gedacht zum Abbauen. Schade. So. Und ja, in letzter Zeit sind nicht mehr so viele Videos gekommen von mir. Ich glaube, letzte Woche eins, diese Woche noch keins. Liegt daran, dass die Schule wieder hat angefangen. Ich muss wieder arbeiten, ich muss hure viel lernen momentan. Dann noch vom Geschäft hure viel zu tun daheim und so. Und ja, darum kommen momentan gerade nicht so viel Video, wo mir einfach die Zeit nicht langt, die auch jetzt bearbeiten und aufzuladen. Aufgenommen hätte ich sie schon. Dem liegt es nicht. Aber ja. Halt, Verdammt. kann es halt mal geben, oder? Dann gibt es leichter die Orientierung verloren kann. Ich baue mir jetzt mal einen Ofen. Oh nein, ich habe noch einen Cobblestone zu wenig. Hast du mir echt mal noch Kohle für die Kiste? Ja. Weil dann können wir da schon mal anfangen anheizen für Eisenrüstung. Oh, da hast du jetzt. Diese Rüstung bekommt dann der, der in einen Kampf geht mit dem Schwert. Ja, ich glaube, das bist besser du. Und du mit dem Bogen, hä? Ja, mal schauen, ob du mit umgehen kannst. Ja, ist nicht so schwer. Oh, okay. Wo du hast ja unendlich Pfeile. Der Bogen hat Infinity drauf. Ja, dann könntest du schaffen. Ja, es ist noch gäbig, wenn sie dann Zeug haben. Also nur zur Info, wir haben jetzt noch 10 Minuten Zeit. Nur noch? Ja, Wow. 10 Minuten. Aber wie gesagt, es wird elend knapp. Vor Zeit, ich muss jetzt hier mal direkt abbauen. Möglichst viel. So. Dass wir dann. Ah Mann, ich muss die Spitzhacke mal auf den zweiten Ding tun, drücke immer auf das zwei und dann kommt sie nicht. So, ich gehe mal zur Kiste da rauf. Ja voll. Das sind Experience Fläschchen. Ja. Mit denen können wir dann enchanten. Und wichtig ist, nur vier Obsidian abbauen, nicht mehr. Weil mehr brauchen wir nicht. Okay. Das kostet nur Zeit sonst. So. Ich weiß eben nicht, ob es unter den Eisenblock einen Stein hat. Ich habe es eben gemeint. Ich glaube, unter dem da nicht. Ah ja, voll. Das ist gut. So, dass sie so nicht verloren geht. Ich finde persönlich die Map endgeil. Weil sie ist so ein bisschen eine Zusammenfassung von in die mehreren anderen Maps, was es gibt. Wie so schon der Name sagt, Skybase Battle. Und es gibt, glaube ich, Sky, irgend schon Battle. Kommt mir der Name gerade nicht in den Sinn. Und hier ist einfach so, es geht eigentlich ziemlich schnell. Es hat alles, was man braucht. Und ja, ich weiß nicht. So. Wie viel Eisen braucht noch eine volle Rüstung? 23, gell? Möglich, ja. Gut, dann habe ich jetzt angefangen 18. Also 8 schon geschmelzt. Sonst Warte, kannst ich hol du mal mir- etwas essen. Ja, voll. Ja, Kohle brauchen wir aber nicht alle abzubauen. Was? Die Kuh ist abgefallen. Ah, ja. Wie bringt man die am besten um? Mit einem Schwert. Macht er ein Schwert aus Stein? Hat's Ah, aus denen Stein? geht's noch. Oder macht er einfach ein Holzschwert oder so? Das geht, glaube ich, am besten. So. Aber soviel ich weiß, hat sie auf dieser Insel einfach genau genug Eisen, also für eine volle Rüstung. Und ich tue jetzt hier immer gut ein bisschen nachzügeln, dass wir dem auch nachkommen. Und mein Bruder ist schon lange nicht mehr oben runtergekommen. Hat er es echt geschafft? Er hat's aufgegeben wahrscheinlich. Ich hoffe es für ihn nicht, weil Diamanten sind lebenswichtig, man. Da überlebst du nicht lange ohne Diamanten, habe ich das Gefühl. Wie wollen wir dann die Base bauen? Wow, jetzt wäre ich fast runtergefallen. Boah. Shit, ich tu mal die Erde auch mal rein. Ich würde sagen, wir bauen uns ein bisschen auf und dann bauen wir einfach eine Mauer vor dran. Ja, Da aber können wir ja, schön von oben runter runterschiessen. Also du, oder ich, oder wer der den Bogen hat. Ja, so leicht rund, dass sie nicht direkt zu uns kommen einfach. Ja, voll. Weißt du, was auch noch bündig wäre? Was? Sich unten durchschleichen. Also Das ein bisschen wär okay. runterbauen und dann unten durch. Das wäre hure mies. Ja. Ah, Wir können's hast du probieren. die Obsidian schon abgebaut? Nein, noch nicht. Oh, die brauchen wir jetzt dann direkt mal. Okay. Ja, jetzt noch ein bisschen essen und so. Ja, voll. Ein paar Leder. Sollte ich auch mal haben. Ja, das mal in die Kiste reingenommen. Ja, ist gut. Die Hälfte behalte ich mal. Das. Eben, ich nehme den, eben der, der in Nahkampf geht, der nimmt direkt Eisenrüstung und der, der in Fernkampf, der macht dann.